Willkommen zurück zu Rocket League. Wir spielen 2 gegen 2 mit Anton. Ich habe ja versprochen, dass noch was kommt in dem Jump League Video. Und ja, spielen wir jetzt 2 gegen 2. Und ja. Okay, die Gegner sind auch beide Semi-Pros. LOL. Das sah gerade witzig aus. Als ob. Nee, nichts zu machen. Das ist sein Name, Alter. Aber wie hat er den noch bekommen, Alter? Fuck, aber ich hätte ihn. Nee, ich hätte ihn nicht bekommen können. Ich war scheiße zu Ball geschalten. Ja. Den sein Name S0, keine Ahnung was, Alter. LOL. Tor, ne? Bei solchen Toren. Das war sowas von meinem Fehler. Was mache ich denn heute, Alter? Ich bin mir vom Anschluss vorbeigesprungen. Ja. Einfach kein Kommentar mehr. LOL, ist ein EU-Server, mag ich, glaube ich. Oder? Warte, ist hier irgendwo? Ja, es ist ein US-Server, Alter. Ich habe mich noch gewundert, hä? Irgendwas war falsch. Ich habe einfach einen 100er Pin, deswegen bin ich. Ja, genau. Alter, du Piss. Ich habe erst dreimal den gebufft und dann auch dich. Ja, wahrscheinlich wird es ein Tor, weil ich von hinten. Ah, sorry, wolltest du denn nicht? Nee, war schon. Ich muss nur. LOL, was du denn machst, okay. Ich hab die ganze Zeit hinten gelauert. Guck mal in der Wiederholung. Siehst du das? Weil ich musste ja mich hinstellen. Weil du besser standest, deswegen habe ich ihn dir gelassen. Guck mal. Locker Wesser. Wir haben einen 100er P und die einen 200er, Alter. Okay, warte, ich bin in der Mitte. Oder schubst dich erstmal zum Ball? Ja, spielen irgendwie in die Mitte. Okay, komm in die Mitte. Nein! Ah, das war so knapp, Alter. Bei mir war es richtig scheiße, weil er in die Ecke gedatzt ist. Habe ich zumindest auf die andere Seite gespielt. Danny Phantom, das war noch so eine Serie, ne? Danny Phantom. Kann sein. Das war so ein Geisterjäger. Die kannte ich. Sein Auto sieht irgendwie voll komisch aus. Von der hat er als Zweitfarbe einfach Türkis, deswegen können denken, dass er in unserem Team ist. Ja, genau. Oh, lol. Ich bringe wieder in die Mitte. Lol, Alter. Der eine kann mega gut. Vielleicht ein Tor. Nee. Ah, das war kacke. Fuck. Richtig schlecht von uns. Ich war zweimal am Ball vorbei, dann schlägst du in unsere Richtung. Ah. Ja, der hat ihn, oder? Ja, Alter. Okay, warte. Spiel du weiter. Ich habe ihn verwirrt. Lol, was zum Alter? Also im Springen sind die echt eine Klasse. Jo, gegeneinander gespielt. Okay, ich habe ihn. Der kommt in die Mitte, der kommt, ja. Nein! Ja, ich hab ihn. Nein! LOL! Das hält aber von meiner Ballberührung hinten, ne? Weil die ein Eigentor gemacht haben. Guckt, so machen wir Tore von der Distanz. Ja, aber hast du den bekommen? Fernschuss? Ja, habe ich. Habe ich. Long Goal. Guck mal hier, da wäre ich sogar noch. Das war ich mit den Blasen. Und Achso, dann war ich hinter dir sogar noch. ja, Ich muss zum ja, Ball. eben. Hab ich ihn bekommen? Ja, glaub schon. Ja, Welche Räder ich nehme soll. Ich habe ja viele Räder, aber das alle. ich weiß. Viele. Hände, ich habe gleich sogar eine. Oh, ich hab Räder vorbeiflogen. hab ich habe sogar alle außer die Aufkleber von den Autos. Lol, ich habe einfach mal perfekt hochgespielt. Hab die Frage, ob ich den Ball gespielt habe und schieße ihn fast in die Tor. Lol. Oh. Erklärt. Ja, US-Server vor der Win, Alter. Wie ist rumgeleckt? Erklärt einfach noch. Nein, das könnte ein Tor werden. Ich habe ihn. Nein. Oh Schade. fuck, das ist ein Tor? Ich habe einfach ihn statt den Ball getroffen. Ich habe Warte. ich hab irgendwie gar nichts gemacht. Guck. Ja, du hättest mal mich sehen müssen. Ich hab gedacht, er geht vorbei und wollte dann. Hab Nito geholt und dann, ja, mal irgendwie drin. Ich hol ihn drauf.
Ja, ich hasse es irgendwie First Touchdown. Meistens kommt der Ball dann in deine Hälfte. Ja, weil die Yeah, ich habe ihn bekommen. sauber. Sau. So ist nicht so mein Tag. Vor der Aufnahme waren wir noch richtig gut und jetzt halt verkacken wir so ein bisschen. Slump für die Vorführungseffekt vor der Win, Alter. Ja, genau, passt schon. Ich Hä? dachte schon, du hast dich versprochen. Ja. Versprechen. Ja! Es wurde klinisch bewiesen, dass wenn man während man spielt Geräusche macht, dass man besser ist. Hm. Nö. Nein, wir machen einfach ein Tor. Hat der ihn jetzt reingemacht oder was? Ja, hat er. Sauber, bestes Tor, Alter. Von dem Winkel, Digga. Musst. Ha, blah! Das hat nichts gebracht. Ich habe den First Touch bekommen. Nein! Ja, wir haben gerade ein Geräusch. Ha, blah! Danke. Nein! Lol, US-Server vor dem Win. Es leckt einfach so hart. Nein! Ich hätte ihn abwehren können, aber. Ab, komm. Arschloch. Ich bringe ihn in die Mitte. Ja. Oder auch nicht. Doch nicht. Nein, ich ihn aber. Wow! Ich habe ihn gerettet. Nein, der geht in die Mitte. Oh, da ist keiner gut. Okay, so ganz sauber der da. Blau! Ich bin in der Mitte. Blau! Zerstört. Ich habe ihn zerstört, du Opfer. Ha! Hab auch das Tor gemacht. Die Geräusche bringen's. Blau! Lol. Ich tue ihn auf. In der Verbindung. Okay. US-Server vor der Win. Mann, ich hätte ihn gemacht. Hey, die sind AFK gegangen, oder? Ja, glaub schon. Zumindest der eine. Ich habe ihn genau getroffen. Nein! Sauber, und du bist. Ja. Okay. Ja. Was, wir haben gewonnen? Was? Ach ja, wir haben ja ein Tor noch am Ende geschossen. Ist das Sauber. Nur dank den Geräuschen. Ja. 120er Ping. Ja gut, dann sehen wir uns im nächsten Match. Bis gleich. So, jetzt sind wir auch bei einem zweiten 2 gegen 2. Und ja, ich bin ranked. Einfach weil wir gerade richtig schlecht und ein richtig schlechtes LOL. Genau. Da haben die Geräusche gefehlt. Aber ich einfach gerade. Ich auch fast. Ja, ja. Weil was ich sagen wollte, weil wir jetzt ein schlechtes Ranking haben, du musst den Ball. Aber irgendwie sind nicht so ganz so schlechte Gegner da, wie wir uns erhofft haben. LOL, US-Server vor der Win, Alter. Ich hätte ihn perfekt getroffen auf einmal. Nö, der ist so der Server. Nö. Wir lassen deine. Ja. Scheiß Amis. LOL. Der geht. Nein, der geht einfach nicht. Genau. Alles klar. Ja, genau. Das wird witzig, die Aufnahme mit dem US-Server. Wie ich es einfach liebe. LOL, Hex. Ne, der ging genau am Pfosten. Und ich mache aber das Tor. LOL, wieder gegen die Latte. Und der andere fliegt einfach mal me. Ja, komm. US-Server vor dem Win, Alter. Yo. Vom sind wir einfach den normalen Ping und wir haben irgendwie einen 8000er. Logisch, goodbye. Aber die haben voll den Heimvorteil jetzt. Aber Heimvorteil, wie im echten Fußball. Ja. Schiri! Der schippt doch! hat man sogar einen krasseren Heimvorteil als im Fußball. Ist so. Guck mal, wenn die anderen so einen schlechten Ping haben. Genau, im echten Leben haben wir auch so einen schlechten Ping. Fußball, da ist der Ping echt wichtig. Lol, er macht ihn nicht. Versager. LOL! Jo, danke. Ich konnte nichts machen. Ich wurde gerade von hinten penetriert. Ja.
Ping for the win, Alter. Also. Wir können nichts dafür, es sind alles hier Ping-Vorteil. Das ist aber echt so manchmal, manche Situationen, dass ich schon den Ball bekomme, wo ich ihn nicht bekommen habe. Weil einfach der Ball sich einfach mal kurz vor meiner Fresse nochmal 8-mal in die andere Richtung bewegt. Genau, jetzt habe ich den Ping beschrieben. Ja, Dennis, du kriegst so den Ball. Tor, ne? Nee, Nee, geht vorbei. noch berührt, Echt jetzt? glaube ich. Ich weiß es nicht. Aber Ich sehe nichts, Ballkamera. ich war zu schnell, um es zu sehen. Das hätte ich in Zeitlupe sehen müssen. Der kommt in die Mitte. Nice, war sogar richtig. Oh, Richtig in die Mitte. ah ja, ich mache ihn schon. Nee, Anton, ich mache ihn. Anton müde ist erstmal ganz kurz, hat man gar nicht gehört. Schick, schick. Klopf, klopf. Wer ist der? Rocket Leagui. Ja, nice. Warst du links? Nee, ich war. Hinten. Ja, genau. Aber vorne hinten. Also das Ja, vordere ich weiß hinten. schon. Ich weiß, was du meinst. Vordere hinten. LOL, genau, Hex, würde ich mal sagen. Ja, er macht ihn nicht. Ist einfach zu dumm dafür. Er kann einfach keine Longshot-Skills. Er kann einfach keine Longshot-Skills. Ich habe gerade eine Mischung aus, er hat keine Longshot-Skills und er kann keine Longshots. Er kann keine Long... Mach nur ein bisschen gedötschelt, ja. Oder nur ein bisschen gedötschelt hilft. Ah. Uau. Oh ja. Wie sie outplayed hab, Alter. So. Okay. Lol. Okay. Lol, das wird, der kommt nicht perfekt in die Mitte. Sauber. Echt gut, Gegner. Das 100 Nitro fest vorbei. Lol. Anton? Okay, da ist er. Dann ist er wieder gemutet. Oder will einfach nur nicht mit mir reden. Hm. Okay. So, Okay. bin wieder da. Haben wir gar nicht gehört. Lol. What the gosh? Lol. Der Anton kommt rein und gibt erstmal, teilt das mal aus, Alter. Und Ja, easy, Alter. ich habe mich gerade bereit gemacht mit den Geräuschen. Dann macht ein Eigentor, Alter. Lagen wir nicht 2-0 hinten? Ja. Ja, guck, Alter, die Pro-Gamer sind wieder da. Gamer. Gamer. Gamer, ja, wir sind gekommen. Die Pro-Gamer, du musst den Ball. I'm behind you. Ja, und ich hab's jetzt auch nochmal kurz zu sagen. Wir probieren jetzt täglich Minecraft und Rocket League zu bringen, aber wir sind auch keine Übermenschen, also schaffen es auch nicht jeden Tag und ich mache erstmal fast ein Eigentor. Also wir probieren es jeden Tag beides zu bringen, aber wir wissen nicht, ob wir es schaffen. Und es war ein Scheißball. Ich hasse Bälle. Alter, dieser GTA-Typ hat einfach alle Tore verdient. Ich glaube, da wohl eine Kanone. Ich bringe in die Mitte, ich habe eh kein Nitro. Muss ja nur leicht andetscheln. Oder er rollt von selbst in die Mitte. Dieser Geschwindigkeit, top. Ja, ich hatte kein Nitro. Musste. Ich bin jetzt die ganze Zeit nicht gesprungen, ne? Jetzt kam unten bei mir Tipp. Press Spacebar to jump. Spiel hat nicht gedacht, ich weiß nicht, wie ich springe, Alter. Danke, Spiel. Ich muss den Ball. Ah, scheiße. Lol. Nein, die machen nicht wieder einen Ausgleich, oder? Nee, den kriegst du. Lol, die machen den Ausgleich. Ich bin an der Wand. Hab ich kurz schwunkelt, ne? Und. Nicht die Wand, wo man Und. Äh, äh, Lass ihn doch. Ja, ich wollte ihn nur ganz leicht andätscheln und dann war es ein bisschen zu stark angedätschelt. Genau, das sind die Pro-Game-Begriffe angedätschelt. Das wird ein Tor. Ja. Schon wieder der GTA-Typ, Alter. GTA spielen. Backflip machen, aber hab's nicht geschafft. Das soll GTA spielen gehen, Alter. Sauber. Ja, Ja, da kannst du nichts machen. Alter, er hat einfach 4 Tore. du musst. Irgendwie ist sein Mate so richtig scheiße und er so richtig gut.
Oder einfach nur richtig. Ah, Nein, wenn die jetzt noch das Tor machen, dann hasse ich mich. ich hasse die Rüstung, keine Sorge. Ja! Sauber, Anton. Ja, Er hat's gemacht, ne? wollen einfach nur Steine abbauen. Ja, scheiße, dann die machen jetzt das Tor. Nicht jetzt. Ich bleibe einfach stehen. Ich wollte mich gerade so umdrücken, umgucken, wo du bist, ob du hinter mir bist und bleib einfach stehen. Oh, ja. Jetzt war es auch mit der Folge Rocket League. Anton Quidditch schon mal länger Bock mehr auf mich hat. Das war also mit der Folge Rocket League. Wenn es euch gefallen hat, schaut beim nächsten Mal mit rein. Bis dahin. Ciao.